mit einem Schnürsenkel fest um den Hals, sodass er gerade noch Luft bekam, ließ sich Wilkinson hinab in den Sumpfkrug. Tiefer, immer tiefer hinab, und er wehrte sich, strampelte angsterfüllt, fiebte hilflos, und ich genoss diese Macht. Die Macht über alles, was Wilkinson war. Die Macht über sein jämmerliches Hamsterleben. Ich holte die Ukulele aus meinem Zimmer, ein letztes Lied für den in Auflösung begriffenen Wilkinson. Sich einfach auflösen, abtakeln, locker machen. Alle Atome wurden von der sie verbindenden Spannung, dem Leidensdruck und Zwang befreit, und übrig blieb das Sein, das Selbst, ein Geist, der über dem Verdauungssaft des Sumpfkruges schwebte. Mit meiner Ukulele stimmte ich die Akkorde von Africa an, einem der afroamerikanischen Worksongs, die mein Vater mir in Brijikesh beigebracht hatte. Mit jedem Akkord wurde Wilkinson im Sumpfkrug stiller, ruhiger, sei es vor Erschöpfung oder weil der Worksong ihn an Afrika, seine Heimat, erinnert hätte, obwohl er eigentlich aus Asien kam. Auf F-Dur endete das Lied und ich ließ Wilkinson im Sumpfkrug allein. Es war Zeit, mein Vater hatte mir aufgetragen, um 10 ins Bett zu gehen. In dieser Nacht träumte ich das erste Mal seit langem wieder. Eine Giraffe, die als Ganzes, als lebendes Ganzes auf einer Wiese durch einen Fleischwolf gedreht wurde. Während der Giraffentorso bereits Hackfleisch war, schaute vorne noch der Kopf heraus, mit den zwei fellbedeckten, zapfenartigen Hörnern und Gras im Maul. Kau Mampf, Mampf Kau. Am nächsten Morgen stand Wilkinson aufrecht wie ein Stieleis im Sumpfkrug, totenstarre. Er hatte versagt, hatte aufgegeben, sich hängen gelassen, er war tot und würde jetzt langsam verdaut werden.